Oma hat erstmal gefragt, hast du nur 10 Euro dabei? Dann darf ich meiner Mama 11 Euro geben und das war wie man an der Liebe maximal romantisch lebt, wo jeder wisst, keiner hilft uns Fairplay. Gott sei Dank gibt es Film und Fernsehen, da wo ich meine Bildung hernehme. Glaub mir, das wird super, für deine Story haben wir schon den Grund, dass du in deiner Jugend gerade gut geladen bist. Dein Papa kam nicht zu deinem Schultheaterstück, weil wir finden wir schon was, wo der Schuh gerade drückt. Wir kennen uns seit x Jahren, du brauchst jetzt nichts sagen. Ich wollte dich fragen, wollen wir den nächsten Schritt wagen? Willst du mit mir Drogen nehmen, dann wird es rote Rosen regnen. Ich hab's in einer Soap gesehen. Willst du mit mir Drogen nehmen? Komm, wir gehen zusammen den Bach runter. Komm, wir gehen zusammen den Bach runter. Komm, wir gehen zusammen den Bach runter. Denn ein Tag ist ein Ort, an dem ein Schatz schlummert. Jetzt sind wir frei, über gigantischen Berggipfeln. Du musst dann sagen, keiner kann uns schwer. Wir sammeln erstmal fröhliche Glückssonntage für diese dramatische Spontane. Komm schon, es wird romantisch, wenn ich dich halte, damit du dich auf die Klo ran. Du riechst einfach nicht wie ein Kampf über für die erste WG und dem Herren-WC. Eine herzliche Szene, weil es passt. Und ich fall auf die Knie, so aus meiner Jacke eine kleine Schachtel, du weißt, was passiert. Willst du mit mir Drogen nehmen, dann wird es rote Rosen regnen. Ich hab's in einer Soap gesehen. Willst du mit mir Drogen nehmen? Komm, wir gehen zusammen den Bach runter. Komm, wir gehen zusammen den Bach runter. Komm, wir gehen zusammen den Bach runter. Denn ein Tag ist ein Ort, an dem ein Schatz schlummert. Es war eine laue Nacht, du weißt es noch genau, als ob es gestern war. Du warst ein bisschen drauf und hattest vorgetrunken, Wodka mit deinen Freunden. Seid durch die Nacht gestreunt, um 9 habt ihr euch reingeschlichen. Ihr wart die größten Fans von Thorsten und den Jungs. Und in der ersten Reihe kanntet wirklich alle Songs. Doch auch die Vorband taugte, was dir noch mehr gefiel. War dieses Mädchen da, sie war besonders, hatte Stil. Du hast sie angesprochen, sagtest neckisch, ey Katze. Hab dich noch nie gesehen, ey Kater, bin da wegen Bratze. Sie fand die Texte toll und die 2 Tüten lustig. Wolltest ihr was spendieren, aber hattest dann nur den Fuffi, der reichen sollte für die nächsten 20 Tage. Hast ihr nen Drink geholt, aber sie sagte schade. Ich hätte so gern das Shirt, das es da bei Lars zu kaufen gibt. Das schwarz-gelbe da, das schöne Shirt von Audiolied. Doch sie sei leider pleite, hält von ihrem letzten Geld die Karte heute gekauft, da hast du es geholt und warst ihr Held. Ihr habt dann noch getanzt, bis sie nach Hause ging und du zurückbliebst mit den Jungs, die auf der Couch rumhingen. Du kaufst der Frau, die du liebst, ein Shirt von Audiolied, das sie auch laufend anzieht, weil es da draußen nichts gibt wie dieses Shirt von Audiolied mit den schönen großen Buchstaben. Du kaufst der Frau, die du liebst, ein Shirt von Audiolied, das sie auch laufend anzieht, weil es da draußen nichts gibt wie dieses Shirt von Audiolied mit den schönen großen Buchstaben. Am nächsten Tag schon morgens warst du sehr aufgeregt. Du hast sie angerufen und fast wieder aufgelegt, weil erst ihr Vater dran war, doch der war äußerst freundlich. Dann habt ihr lang geredet und gemerkt, dass da so Zeug ist, das ihr gemeinsam habt. Ihr habt euch bald getroffen, ihr wart sofort ein Paar und beide auch für alles offen. Ihr geht
Shirt von Audiolied war wie die Frau, die du liebst, plötzlich verschwunden und du allein zu Hause. Es blieb dir nichts als pausenlos diese Audiolied-Lieder und Bilder mit Katze. Das Shirt von Audiolied war wie die Frau, die du liebst, plötzlich verschwunden und du allein zu Hause. Es blieb dir nichts als pausenlos diese Audiolied-Lieder und Bilder mit Katze. Es war eine laue Nacht, du weißt es noch genau, als ob es gestern war. Du warst ein bisschen drauf und hattest vorgetrunken, Wodka mit deinen Freunden. Seid durch die Nacht gestreunt, um 9 habt ihr euch reingeschlichen. Ihr wart die größten Fans von Thorson und den Jungs und in der ersten Reihe kanntet wirklich alle Songs. Doch auch die Vorband taugte, was dir noch mehr gefiel, war dieses Mädchen da, sie war besonders, hatte Stil. Angesprochen, sagtest neckisch, ey Katze, hab dich noch nie gesehen, ey Kater, bin da wegen Bratze. Sie fand die Texte toll und die 2 Typen lustig, wolltest dir was spendieren, aber hattest dann nur den Fuffi, der reichen sollte für die nächsten 20 Tage. Hast dir nen Drink geholt, aber sie sagte schade, ich hätte so gern das Shirt, das es da bei Lars zu kaufen gibt. Das schwarz-gelbe da, das schöne Shirt von Audiolied. Doch sie sei leider pleite, hält von ihrem letzten Geld die Karte heut gekauft, da hast du es geholt und warst ihr Held. Ihr habt dann noch getanzt, bis sie nach Hause ging und du zurückbliebst mit den Jungs, die auf der Couch rumhingen. Du kaufst der Frau, die du liebst, ein Shirt von Audiolied, das sie auch laufend anzieht, weil es da draußen nichts gibt wie dieses Shirt von Audiolied mit den schönen großen Buchstaben. Du kaufst der Frau, die du liebst, ein Shirt von Audiolied, das sie auch laufend anzieht, weil es da draußen nichts gibt wie dieses Shirt von Audiolied mit den schönen großen Buchstaben. Am nächsten Tag schon morgens warst du sehr aufgeregt. Du hast sie angerufen und fast wieder aufgelegt, weil erst ihr Vater dran war, doch der war äußerst freundlich. Dann habt ihr lang geredet und gemerkt, dass da so Zeug ist, das ihr gemeinsam habt. Ihr habt euch bald getroffen, ihr wart sofort ein Paar und beide auch für alles offen. Ihr geht auf jede Party und auf viele Konzerte, Demos oder Festivals. Das Leben war die Oberhärte. Hauptsache Audiolied, habt alles abgefeiert und sie trug immer dieses Shirt, es stand ihr ausgezeichnet. Ihr seid viel Zug gefahren, immer war richtig Trubel und einmal traft ihr in der Regionalbahn Frittenbude. Sie haben euch eingeladen, mit aufs Konzert genommen, habt die Nacht durchgetanzt, seid einfach nicht nach Haus gekommen. So ging es ein paar Jahre, ihr habt euch sehr geliebt und umso mehr verletzt, wenn's plötzlich einfach nichts mehr gibt. Und auch das Lieblingsshirt, es war auf einmal weg. Es wurde tränenreich, eure Liebe war wie 2 Schwäne oder zumindest ähnlich, weil du extrem verletzt warst. Wolltest du sie nicht mehr sehen, du bist geblieben und sie musste gehen. Hi Gott, ich bin's. Naja, du gehst ja mir an das Telefon. Ich wollte dir bloß sagen, dass ich jetzt nach Berlin gehe, auf die Modeschule. Ich habe schon eine Wohnung und Conti. Vielleicht hört man sich ja. Ciao. Das Shirt von Audiolied
wie die Frau, die du liebst, plötzlich verschwunden und du allein zu Hause. Es blieb dir nichts als pausenlos diese Audiolied-Lieder und Bilder mit Katze. Das Shirt von Audiolied war wie die Frau, die du liebst, plötzlich verschwunden und du allein zu